Hey, vielleicht hilft mir das weiter. Hut. Da haben wir den letzten Wunschspreizer. Das heißt, wir könnten dann zum letzten Serienmörder. So, Seelen haben wir noch keine gefunden. Wie viel gibt's eigentlich? Unterstadt. Drei Stück gibt's da. Drei Seelen gibt's. Gefunden haben wir noch keine. Das ändert sich hoffentlich noch. So, mit müssen wir. Ah, da sind wir gekommen. Ich hab's. So, aa nix. Schauen wir mal da rein. Nix. Gehören mir. So, da haben wir doch nix. Fehlen uns grad noch zwei. Was ist, wenn wir jetzt da springen? Und jetzt? Oh, die Gaudi. 93. So, was hammer da? Oh, da unten is einer. So, Opfergabe. Oh, und eine Echtform. 100, ganz gut. Wie geht die aus? Gar nicht. Ja. Dunkle Seelen gehören mir. So, das is die zweite Seele. Jetzt fehlt uns noch eine in der Unterstadt. Die hammer ja schon g'sehn. Die Seele. Aber wir sin noch net anikommen. Die war doch hinter so einem Gitter. Ich hab's. So, müssen wir das nur noch finden. Jetzt sin wir. Oder? Wer schießt? So, wo werd die Seele sei? Schauen wir mal, wo's da hingeht. Da waren wir auf jeden Fall noch nicht. Glaub ich mal. Doch, da waren wir schon. Vielleicht müssen wir auch nochmal zurück. Da, wo wir die einen Klingen abgestellt haben. Da hätten wir vielleicht nach unten springen sollen. Es kann sogar sein, dass es das war. Müssen wir wieder rein.